Hallo zusammen, herzlich willkommen zurück zu Let's Play Kingdom Come Deliverance. Gleich werde ich die Wachen rufen. Bist du? Ja, ist ja gut. Chill jetzt mal, ey. Mann. Ich hab doch gar nichts gemacht. Was? Ja, gut. Eben, herzlich willkommen zurück. Wir befinden uns da immer noch am gleichen Ort wie vorher. Da das ein Let's Play Stream ist. Let's Play Stream, genau, ein Let's Play Stream. Ich nenne das aber jetzt Let's Play Stream. Wer? Ah, jetzt habe ich gemeint, es hat nochmal gespritzt, weil ich bin reingeschaltet. Das wäre jetzt super geil gewesen. Also hure geil, wäre es nicht gewesen, aber ich meine. Genau, der Fest ist noch gerade, also das heisst, ich tue im Let's Play innen mit dem Chat reden. Versteht ihr, wie ich meine? Ich möchte lieber nicht den Chat einblenden. Vielleicht mache ich das plötzlich noch. Vielleicht tue ich eins noch den Chat einblenden. Das wäre sicher nicht so falsch. Dann kann man nachvollziehen, auch die auf YouTube, was ich habe gesagt. Aber die Alerts binde ich nicht ein, da müsst ihr mich entschuldigen, die im Stream, das mache ich nicht. Das ist mir zu doof. Also nein, ist mir nicht zu doof, aber es stört mich zu fest, wenn das nachher im Let's Play drin ist. Der Chat eventuell, mal schauen, wer weiß. Vielleicht überlegen wir es mal, es ist hier ein Test und jetzt bin ich im Schnurren, anstatt das zu machen, was ich eigentlich sollte. Und zwar habe ich noch mal ein bisschen etwas zu Böhmen selber. Also ein bisschen Hintergrundgeschichte zum Spiel. Habe ich ja gesagt, die wir jetzt am Anfang machen. Und jetzt ist gerade eine gute Gelegenheit, wenn da noch alles ruhig ist. Ich muss ein bisschen das Zeug suchen. Geografisch gehen wir noch ein bisschen darauf ein. Böhmens Fläche beträgt etwa 52.000 und 065 Quadratkilometer. Es grenzt im Nordosten an Schlesien, im Osten an die historische Region Mähren, im Süden an Österreich, im Südwesten und Westen an Bayern und im Nordwesten an Sachsen. So. Das historische Dreiländereck mit Mähren und Österreich befindet sich an der Spitze von der böhmischen Saas am Hohen Stein bis Staré Město pod Landštejnem. Gut, kann ich nicht aussprechen, tut mir leid. Wenn jemand da Tschechisch redet, ich tue mich wirklich entschuldigen dafür, ich kann es nicht aussprechen. Währenddem, mal schnell. Nein, nicht ziehen, nicht ziehen. Oh mein Gott, Karte habe ich wollen. Ah, was, ich weiß schon wieder nicht mehr, ob die Karte schnell ist. Es ist furchtbar, wenn man so Spiele lange nicht spielt, dann ist man total verloren. Vollbild. So. Okay, überall, gut. Gehen wir mal auf B. Ja, ist ja gut, ist ja gut. Sorry, sorry. Oh, Mann, das macht mich doch nicht fertig. Böhmen wird im Wesentlichen begrenzt durch seine vier Randgebirge. Mal, Randgebirge. Gebirge, jetzt habe ich gemeint, ich falsch gelesen. Der Böhmerwald, südwestliche Grenze zum österreichischen Mühlviertel und Bayern. Nicht Müll, sondern Mühlviertel bei Bayern. Das Erzgebirge, nordwestliche Grenze zu Sachsen. Sudeten, nördlich und nordöstliche Grenze zur Oberlausitz und Schlesien. Böhmische, Mährische Höhe, östliche Grenze zu Mähren und südlich zum Waldviertel. Schauen wir noch den nächsten Abschnitt, das lenkt noch rein. Damit bildet es Landschaftskessel bis auf der Landschaftskessel bildet es ein Landschaftskessel bis auf kleine Ausnahmen, eingrenzt durch die Wasserscheide. Hier, er hat Scheide gesagt, ja, ich weiß, ist gut. Wasserscheide der Einzugsgebiet von Moldau, Vltava und Elbe, Labe bis zur Grenze mit Deutschland. In letzterer mündet dort Eger, Orre, ohne dass es das jetzt, Orrie oder so, keine Ahnung. Deren Quellgebiet im Fichtelgebirge in Frankreich liegt. So, das wäre auf einmal zur Geografie. Im nächsten Teil machen wir da weiter. Jetzt muss ich mal, jetzt sind wir bei 4 Minuten, 4 Minuten jetzt geschnurrt. Gut, noch zusätzlich wegen dem neuen Testen vom Stream und dem Let's Play gleichzeitig. Das macht nichts. Aber wir müssen hier gehen schauen. Jetzt sind wir aus dem Gebiet rausgefallen. Jetzt muss ich. Ah, ich drücke ging. Das ist Schleichen. Und das haben sie hier gar nicht gern. Und ich komme immer drauf, weil ich säckeln, aber das gibt es nicht in diesem Spiel. Du säckelst nicht, du säckelst ging. Also du kannst langsam laufen oder säckeln. So, seht ihr. Also langsam laufen oder säckeln. So, aber auch, jetzt müssen wir da noch Zeug investigativ öffnen. Da scheint es nichts Interessantes zu haben. Eben, und der Fest, der geht Schloss knacken. Kaum. Das ist ganz sicher eine ganz schlechte Idee. Der Fest geht an die Aushebung. Aber weißt du schon, was du werden? Für die, die YouTube jetzt da zuschauen bei dieser Folge, es tut mir sehr leid. Ich weiß noch nicht, ob ich den Chat, den, wenn ich es so mache, einbinde. Sag, machen wir es anders. Soll ich den Chat für das Let's Play, wenn ich es so mache, wenn es ein Stream ist gleichzeitig, einbinden oder nicht? Schreibt mir es doch bitte in die Kommentare. Ich wäre riesig froh darum, weil die Entscheidung möchte ich euch überlassen, weil ihr müsst es nicht schauen. Also mir ist es egal. Was ich nicht mache, sind die Alerts rein tun. Aber die habe ich so im Griff, die sehe ich da, wenn irgendein Alert reinkommt, sehe ich das. Stellen öffnen. Aber hier ist eben, also gut, wir müssen hier nicht rein, es ist von außen in dem Fall. Wir müssen zu B. Jetzt gehen wir mal zu B. Nein, gehen wir zu A. B. B ist doch hier. Waffen schauen. Mistgabeln. Inspizieren. Smill, der Besitzer des Gestüts. Herr Er war im ein paar Mal Himmel. In Skalitz. Ja, das. Seine arme Witwe. Ah, da ist noch einer zum Schnurren. So. Dem tun wir noch schnurren. Noch ein Schnurrle. Nutzloser Waffenknecht, der Fragen stellt? Hey, du Letzte Nacht freche hättet ihr Siech. Hier sein müssen, verflucht. Zeig mir mal die Arme. Zeig mir deinen Arm. Uff, Du oh je. Liri-Benz. Das sieht aber nicht gut aus. Ja, Mehr das hast geht, du ja. dazu nicht zu sagen, du nutzloser Dreckslump? Das ist hure frech. Was in Gut, aller ich Welt ist kann es dir geschehen? nachvollziehen. Ich Diese meine, ja. Bastarde haben uns angegriffen. Kurz vor dem Morgengrauen. Wie hast du dir diese Wunde zugezogen? Hab Stimmen gehört, also bin ich nach draußen. Da sehe ich, was sie mit den Pferden gemacht haben. Hab die Bastarde angebrüllt. Einen hab ich am Umhang erwischt und auf ihn eingedroschen. Ohne Waffe? Nur mit deinen Fäusten? Ja, aber der Drecksack hat mir ordentlich eingeschenkt. Zum Glück kamen die anderen und diese Maden hauten ab. Sein Umhang ist aber noch da. Mich nimmt das Wunder, ob das. Gute Frage zuerst, Und du warum weißt sie das nicht, gemacht warum haben. sie das getan haben? Irgendwas muss bei denen richtig schiefgelaufen sein. Haben nichts mitgenommen. Die haben noch etwas gesucht. Mehr vielleicht. Das Es gibt wollte da ich noch diesen wissen. Kerl, einen schwarz gekleideten Hünen mit einer Stimme so laut wie eine Kirchenglocke. Hast du ihn gesehen? Was glaubst du, wer mich fast umgebracht hat? Also war dieser Mistkerl tatsächlich Ah, hier. Okay. Sehr interessant. Hilf mir. Kannst du mir helfen? Dir helfen? Wie hast denn du mir geholfen? Oh. Okay, das müssen wir dann auf A. Uah. Was? Der A? Wo ist der A? Warte, jetzt muss ich nochmal schauen. Karte. Ah, hier ist die Karte. Genau. Gut, B. Wieso gehe ich denn, wenn ich hier weglaufe, aus der Zone raus? Da stimmt doch etwas nicht. Ich kann doch nicht hier sein jetzt. Wenn ich da. Okay, gut. Das wäre erledigt. Ich muss mal das Questlog schauen ab und zu. Boah, es geht ja hure ewig wieder. Dann sind wir wieder eine halbe Stunde unterwegs. Aber es ist einfach schon cool. Es ist schon sehr. Oh. Armer Kerl. Er muss hierher gekrochen sein. Wenn sie es auf die Pferde abgesehen hatten, müssten beim Hauptstall mehr sein. Okay, dann gehen wir in diesem Fall zum Hauptstall. Jetzt muss ich gerade niesen vielleicht. Ja. Ah nein, doch nicht. Hure frech. Ah, das habe ich noch gar nicht gesehen. Leck, bin ich blöd. Ich hätte die ganze Zeit daher können. Nicht drücken. Jetzt habe ich wieder drücken. Dann passiert wieder das da. Und das haben sie nicht gerne. Das ist das Gefühl, wir wollen etwas klauen. Da liegen noch ein paar rum. Mit dem tun wir noch schnurren. Salut, Mark. Oh je. Geht es dir gut? Lass mich in Ruhe, geh weg. Offensichtlich nicht. Okay, der Mark, das ist Scheibenkleister. Ich weiß nie, was ich da soll, weil, wenn Fragezeichen stehen, weisst du nicht. Ich glaube, auf das reagiert ich nicht mehr gleich das. Sieh mal, ich Jetzt weiß, muss ja dass nicht es ein schwer ist. rachsüchtiger Volk. Wenn ich sage, Idiot, du ja, sollst Misserfolg, reden, dann logisch. redest du. Aufhören, aufhören. Lasst mich in Ruhe, ihr alle. Das war jetzt aber auch ein Bug gewesen. Was? Jetzt hat er. Ah, dann sucht er die zweite Antwort, die erste nicht gut kommt. Das ist ja auch noch geil. Geht es dir gut? Lass mich in Ruhe. Geh weg. Okay, ah, 6, 3, okay. 2, 3. Du So. brauchst keine Angst zu haben. Mit Wir deiner müssen Hilfe einig. finde ich diese Bastarde. Und dann werden sie bezahlen. Sie haben es verdient. Geil. Was willst du wissen? Tell me about it. Was ist da Was ist hier passiert? eigentlich geschehen? Die haben die Tiere getötet und warum haben sie sie getötet? Haben Ich sie hab's etwas gestohlen? gestohlen? Nein, Denk genau nach. Wie hat es angefangen? wir haben die Tiere gehört. Ihre Schreie. Dann Smill. Er hat geschrien. Und sie haben ihn getötet. Bist du sicher, dass es zuerst die Tiere waren und dann Smill? Und nicht andersrum? Ich bin sicher. Sowas habe ich noch nie gehört. Und ich werde es nie vergessen. Okay. Was geschah dann? Wir sind rausgerannt. Es war ein Durcheinander. Die Tiere sind verreckt, die Ställe haben gebrannt und überall diese Dämonen. Die Stelle? Ställe brannten bereits? Geschah das nicht, nachdem sie das Weite gesucht hatten? Nein, die müssen sie gleich angezündet haben. Was, Dämonen, sagst du? Ach, nur Abschaum. Wertloser Abschaum. Wie viele waren es? Nicht viele. Es sind bloß ein paar auf uns los, aber hinten waren mehr. Haben sich gegenseitig angebrüllt. Okay. Und warum haben sie das gemacht? Brüllten sie wegen des ganzen Lärms? Nein, irgendwas war passiert. Haben gestritten. Hinten? Wo? Beim Wald, Richtung Norden. Haben versucht wegzukommen. Ein paar haben also das Weite gesucht und der Rest hat gekämpft? Genau. Dann sind mehr von uns raus und haben zurückgeschlagen. Also sind die anderen auch geflohen. Woher denn? Wohin? Wohin sind sie geflohen? Gen Norden, in den Wald. Gen Norden. Okay, das wäre alles. Danke. Jetzt bekomme ich sicher auf den Mehr Sack, muss ich weil ich nicht dort wissen. hingehen gehe. Aber das machen wir wahrscheinlich sowieso in einer anderen Folge, weil da müssen wir noch schnell schauen, Wie kann man nur so grausam sein? reden. Siehst du, was sie getan haben? Tötet sie! Bringt diese Hurensöhne zur Strecke! Jawohl. Ist das alles gewesen? Okay. Und da? Ist da noch etwas zu melden? Sieht nicht danach aus. Okay, da will mir noch nichts erzählen, dem kann ich nur Zeug klauen. Was? Und das mache ich. Das machen wir selbstverständlich nicht. Diese sinnlose Brutalität. Sie schlachteten Menschen und Ross ab und doch scheint es, als hätten sie nichts gestohlen. Was ist jetzt? Was bist du jetzt am Beisten? Das ist jetzt nicht. Das ist jetzt nicht sonderlich. Wer ist da? Naja, ist ja gleich. Ruhig. Ich möchte nur fragen. Ich weiß nix. Bist du verletzt? Bist du verletzt? Ganz und gar nicht. Hab keinen Kratzer. Okay. Was ist denn Was ist passiert? dir wirklich passiert? Weiß nicht. Irgendwer hat angegriffen. Weiß nicht wer. Wo sind sie denn Hast du hergekommen? mitbekommen, aus welcher Richtung sie kamen? Reden kommen. Oh, Stufen Hab gar muss ich noch nichts gesehen. prüfen. Dann. Aber ich glaube, das mache ich dann ausserhalb von den Folgen, weil das geht immer so lang. Das ist eigentlich das, was ich aufgelevelt. Das ist, glaube ich, die einfachste Variante. Eben, wir kommen, glaube ich, schon langsam zu einem Ende hier. Auf A müssen wir noch. Das könnten wir noch machen. Die schauen, ist das da die richtige Richtung? Ah, okay, das ist noch in der Nähe. Noch jemand. Das sind noch mehr tote Rösser, das brauchen wir nicht. A, A, A. Ist noch irgendwo etwas Interessantes? Da ist noch einer. Da gehen wir jetzt auch noch befragen schnell. Oder die, sorry, oh, das ist die. Excuse. Die. Hallo, die. Grüß dich, Heinrich. Wieso kennst du meinen Namen? What the fuck? Wieso kennt die meinen Namen? Okay, sie kennt meinen Namen. Oh, das ist mir sehr ungeil. Hallo? Jetzt kommen wir wieder nicht mehr. Ist jetzt das alles okay, oder was? Ist jetzt das... Questlog schauen? Questlog ist irgendwie... Nein, nicht die Waffe rausnehmen, du Pfosten. Questlog, Questlog. Ah, optional sieh dich in der Gegend um. Erkunde die Gegend. Ja, das machen wir doch. Was wollen wir denn noch mehr? Hunde. Die haben übrigens da zu dieser Zeit immer die gleichen Hunde gehabt, wie ihr feststellt. Die schon länger zuschauen. Das ist auch sehr speziell. Oh ja, jetzt merke ich es, jetzt muss ich wieder etwas zu trinken holen. Nämlich, meine Flasche ist nämlich leer. Kann man etwas klauen? Also, schwer klauen oder so. Nicht, okay. Es liegt da noch irgendeiner am Boden. Okay, jetzt sind wir aus der Zone raus. Die Zone müsste hier wieder anfangen. Ja, das macht sie. Da nicht, gut. Was muss ich denn noch? Musst du mir noch etwas sagen, oder was? Stehlen? Heinrich! Gott, Stehlen. nein! Nicht stehlen. Inspizieren? Rosi. Diese sinnlose Brutalität. Ja, okay, das ist schon das Sie 300. schlachtet Mal. Menschen und Ross ab. Wie kann man nur so Okay, grausam das ist- sein? Irgendwie ist A nicht mehr so populär da. A scheint. Schloss knacken. Nein. Gut, ich würde sagen, wir beenden hier die Folge beenden. Und sagen euch auf YouTube auf Wiedersehen. Bis zur nächsten Folge. Irgendwie, weiß ich noch nicht. Ich glaube, wir müssen doch auch noch mal gucken, wie das da läuft mit dem Ganzen. Jetzt sind wir wieder 17, wir haben auch schon wieder 2 Minuten überzogen. Gut, bis zum nächsten Mal. Merci vielmals. Teilen nicht vergessen, liken, kommentieren. Sagt mir noch, ob ihr den Chat, wenn ich das so mache, wollt eingeblendet haben. Wenn ich streame und aufnehme gleichzeitig. Dann sagt mir doch besser gut, ob ihr wollt den Chat und vom Stream eingeblendet habt. Den Rest blende ich aus. Merci vielmals. Tschüss zusammen. Bis zur nächsten Folge. Habt's gut. Ciao, ciao.